Cool oder Trassy? Megan Fox und Rockenfell und Plüsch Haben Megan Fox, 36, und Machine Gun Kelly, 32, mit diesem Outfit einen Fashion-Fauxpaar begangen? Das Paar ist für seine ausgefallenen Outfits bekannt. Der Sänger sorgte zuletzt bei den American Music Awards für Aufsehen, er trug einen lilafarbenen Anzug. Aus dem überall langen Nadeln ragten. Deshalb verglichen ihn seine Fans sogar mit einem Segel. Nun hat Machine Gun Kelly mit seiner Liebsten mal wieder ein sehr außergewöhnliches Outfit gewählt. Die beiden Turteltäubchen, die bei einem Ausflug am Wochenende noch ganz in Schwarz gekleidet waren, setzten auf helle Farben. Megan trug einen knappen Mini-Rock, der mit funkelnden silbernen Peilitten verziert war. Dazu kombinierte sie eine pinkfarbene Plüschjacke. Ihr Liebster entschied sich für eine weiße Hose. Dazu trug er einen Fellmantel in der gleichen Farbe mit einem passenden Hut. Später am Abend traf sich das Paar mit Avrila Wigne, 38, und ihrem Freund Motsan, 35. Der kanadische Superstar trug eine schwarze Bomberjacke, schwarze Hosen und Springerstiefel und nippte an einem Kurs Lightbier. Ihr Liebster trug einen trendigen schwarzen Pullover mit einem Foto des kultigen britischen Sängers Morrissey, 63, aus seinem Album Boner Dreck.